Herzlich willkommen hier zurück auf dem Gear Reference Kanal. In der heutigen Episode stelle ich euch meine Hose vor. Das ist auch das allererste Mal, dass ich eine Hose hier im Video habe und hier nämlich das allererste Modell der Einsatzkampfhose, der umgangssprachlich genannten KSK-Hose. Wir haben an sich einen ähnlichen Schnitt, wie es auch bei den späteren Versionen ist, aber noch mit ein ganz paar feinen Details. Die ersten werden es schon gesehen haben. Und zwar haben wir hier diesen Cordura-Besatz, der normalerweise sonst nur unter den Beintaschen angebracht ist und dann hier das Polster drin ist, wie auch hier, ist hier deutlich höher gezogen. Ähnlich wie bei der Scharfschützenhose. Was aber unterschiedlich ist, sind die Seitentaschen. Die sind hier genauso gehalten wie auch bei den späteren Versionen und eben nicht wie bei der Version für Scharfschützen, wo die Taschen auf der Rückseite angebracht sind und nochmal ein bisschen schmaler sind. Wie gesagt, Schara hat das Los damals bekommen und 2001 diesen Hosen dann so an das KSK geliefert. Und man sieht auch noch, dass diese Hosen deutlich später genutzt werden. Da habe ich Bilder aus dem Jahr 2011 von Kampfschwimmern bei einer Übung in Lenin. Aber wir sehen diese Hose auch tatsächlich direkt 2001 mit dem KSK in Afghanistan. Auch bei diesen berühmten Bildern aus der Operation bei Pratagar im Einsatz. Weitere Referenzen kenne ich tatsächlich nur von den Spezialkräften und da, wie gesagt, diese paar Bilder von den Kampfschwimmern, ansonsten primär vom Kommando Spezialkräfte. Die lassen sich in der frühen Phase recht schwer auf Fotos identifizieren, gerade wegen diesen dunklen Stoffen. Ich habe aber einige für euch herausgesucht, unter anderem von ein paar Übungen, auch von einem CRAT-Melder beim KSK, quasi, der auch ein sehr schönes Kit dazu trägt. Ansonsten auch noch bei einer späteren Aufnahme von einem KSK-Scharfschützen, Marksman in dem Fall, wie auch immer, der dann auch noch diese Hose trägt. Und da ist natürlich das Schöne, dass durch den Waschvorgang das Cordura nicht ausbleicht oder die Farbe natürlich nicht deutlich schlechter wird, aber eben vom Grundmaterial, was wir hier sehen. Und dann lässt sich die Hose natürlich wieder sehr schön identifizieren. Wie schon erwähnt, wir haben hier vorne in diesem Bereich genau die gleichen Polster, wie sie auch bei den anderen KSK-Hosen sind. Der Oberbereich hier ist dementsprechend nicht gepolstert. Was noch ein markanter Unterschied ist, sind die Beintaschen. Die haben die gleiche Form, aber sind ebenfalls noch komplett aus Cordura gefertigt. Also auch hier wenig Spielraum, um ein bisschen Luft an das Bein zu lassen, genauso wenig wie vorne natürlich. Das sind auch Punkte, die gleich umgesetzt bzw. verbessert wurden bei den folgenden Generationen. Diese Cordura-Seitentaschen, also die vollständig aus dem Material gemacht wurden, kennen wir auch noch aus der ersten Version in Dreifarbflecktarn, die auch durch Schara produziert wurde. Auch da dann natürlich noch nicht im 3FT-Material, sondern eben in diesem Khaki. Hier sind die Oberschenkel bzw. Kompressionsriemen noch um die Tasche gelegt. Genauso habe ich die Hose bekommen. Die ist im Depotzustand niemals ausgegeben worden. Von da habe ich es jetzt auch einfach mal noch so zur Vorstellung gelassen, können natürlich aber auch ganz normal um den Oberschenkel gefüllt werden und somit das Ganze nochmal, die Tasche, der Inhalt an den Oberschenkel mehr fixiert werden. Was es aber auch gibt, was nicht ganz so oft gemacht wird, dass die so belassen werden und so eben der Tascheninhalt komprimiert wird und hier nochmal an die in der Tasche zusammengepresst wird, dass auch eben nichts rausfällt oder dass es sich vielleicht angenehmer tragen lässt. Je nachdem, was man da drin hat, ist aber eher die Seltenheit. Auch hier ist noch der alte Bundeswehr-Grundstoff verwendet worden. 80% Baumwolle, 20% Polyester. Gerade auch im Inneren sehen wir das nachher noch, wenn wir das Ganze uns mal im Detail angucken. Das ist noch dieser ganz dunkle Olive Hintergrundprint. Bei den moderneren Ausrüstungsstücken der Bundeswehr ist das ja so ein hellgrünes Material, ähnlich wie es früher bei der Tropenbekleidung war. Dann schauen wir uns die Hose einmal im Detail an. Hier, was ich vorhin schon angesprochen habe, noch der dunkle Grundstoff, der da genutzt wird. Deswegen ist das Flecktarnmuster an sich auch ein bisschen dunkler. Bei den neueren Sachen, auch wer jetzt in letzter Zeit eingezogen wurde, auch schon vor Jahren, da war das dann eher der hellere Grundstoff. Hier in der Tasche haben wir das normale weiße Label, was man auch so kennt. Hier oben die Schara UGB, nochmal hier die Datierung 2001. Was hier nochmal ein Unterschied ist, dass wir noch die Standard-Bundeswehrgrößen haben. Hier eben eine Nummer 14, nicht wie bei den späteren Versionen, wo das dann SML, XL etc. war. Oder waren die auch meistens immer L, XL oder so eine Zwischengrößen.
Hier eben noch das alte Bundeswehrsystem. Hier die Knöpfe zum Anbringen der normalen dienstlich gelieferten Bundeswehr-Hosenträgern. An der Seite diese normale Einschubtasche, Hosentasche mit dem D-Ring, um nochmal eben Ausrüstung zu fixieren. Haben wir auch nichts Spezielles drin oder so, sondern einfach nur die normale Hosentasche. Gehen wir mal hier weiter runter. Ja, hier dann der Cordura-Besatz, wie schon gesagt. Hier oben keine Polsterung, hier unten ist die Polsterung drin. Und hier eben die Seitentaschen mit den Canadian Style Buttons. Im Inneren normal Flecktarnstoff nochmal benäht. Von außen eben diese Cordura-Schicht. Hier der untere Bereich nur aus Cordura. Und hier im Inneren ja, die Messertasche, wie man die auch von der Feldhose kennt, um eben hier nochmal das Fallmesser, Cutmesser zu sichern oder irgendwie ein anderes Messer. Ne? Was wir hier haben, ist auf jeden Fall, dass wir nicht mal eine Öffnung haben, wo Wasser ablaufen kann. Bei der direkten Version, die danach kam, gab es ja schon diese Wasserablauföse. Ich glaube auch, dass diese Tasche ganz gut Wasser tragen kann. Weshalb das dann wahrscheinlich auch abgeschafft wurde. Ja, warum auch wahrscheinlich diese große Cordura-Fläche abgeschafft wurde, das ist halt absolut nicht atmungsaktiv. Ne? Also da fängst du drunter sofort an zu schwitzen. Ist natürlich, wenn man viel liegt, auch gerade vielleicht auch wie bei der Scharfschützenhose interessant, dass da nicht so viel Feuchtigkeit und Kälte an den Oberschenkel kommt. Aber wurde dann halt eben sofort abgeschafft. Hier im inneren Bereich auch wieder der Cordura-Besatz, um das Ganze vor Abrieb zu schützen. Ja, kennt man ja auch. Und hier unten eben das Einschubfach mit Klett für die Polster. Das sind ja auch die normalen Polster, die später noch eingesetzt wurden. Das ist auch noch die normale Größe. Hier unten dann der Abschluss der Hose und hier eben noch mit den obligatorischen Gamaschen. Hier noch dieses Seidenstoff, weiß ich gar nicht genau, wie das Material sich nennt. Falls es jemand weiß, gerne dazu schreiben. Hier nochmal mit Kordel zum Zuziehen. Und hier im Inneren haben wir auch nochmal die Möglichkeit, die Hosenbeine unten eben zu verschließen. Genau, auf der anderen Seite ist das Ganze nochmal identisch. Ich zeige euch hier nochmal die Rückseite. Hier finde ich auch ganz schön der Farbübergang. Eine ganz optisch nette Geschichte. Aber eben leider nicht so atmungsaktiv. Ja, hier dann nochmal die Bebänderung, um die Beintasche oder die Oberschenkel eben das Ganze zu komprimieren. Hier in der linken Beintasche, wie dann üblich bei Bundeswehr, haben wir keine extra Tasche, kein extra Fach. Das ist tatsächlich immer nur in der rechten Hosentasche. Hier dann auch nochmal die normale Einschubtasche und nochmal der D-Ring, wieder die Knöpfe für die Hosenträger. Auf der Rückseite, wo wir gerade bei Hosenträgern waren, hier wieder die beiden Gegenstücke für den Rückenbereich, die ganz normalen Schlaufen für den Gürtel und hier dann noch eben die Portemonnaie-Tasche mit einem Knopf gesichert. Auch einfach nur die Tasche an sich, nichts weiter drin, wie man das auch von der ganz normalen Feldhose eben her kennt. Wie gesagt, hier die erste Einsatz-Kampfhose fürs Kommando Spezialkräfte, für die Kampfschimmer, die so dort eben im Einsatz war. Dann bedanke ich mich wieder mal fürs Zusehen. Seid gerne beim nächsten Mal wieder dabei und dann sehen wir uns. Bis bald. Ciao.